internationalen Schweißwettbewerb hier auf der Fachmesse Schweißen und Schneiden in Essen. Ladies and gentlemen, a warm welcome to the opening of the International Welding Competition 2023, the fourth International Welding Competition here at the Welding and Cutting Fair in Essen. Wie der Name der Veranstaltung erkennen lässt, betreiben wir diesen Wettbewerb mit breiter internationaler Beteiligung. Aus diesem Grunde werden wir hier abwechselnd auf Deutsch und Englisch zu Ihnen sprechen. As the name of the event indicates, we run this competition with broad international participation. For this reason, we will speak to you alternatively in German and English language. Ganz herzlich begrüßen wir an dieser Stelle die Wettbewerbsteilnehmer und Teilnehmerinnen, die Betreuer und Jurymitglieder aus den Ländern. Sie haben alle nicht nur lange Wege, sondern vor allem jede Menge Zeit in ihre Teilnahme hier investiert. Dazu möchten wir Ihnen alle sehr herzlich danken. We would like to take this opportunity to warmly welcome the participants in the competition, the supervisors and the jury members from the various countries. Not only you all came a long way, but above all you have invested a lot of time for your participation here. We would like to thank you all very much for this.